Die Grillsaison ist eröffnet. Allerorts wird jetzt vergnüglich gebrutzelt, doch bekanntlich muss man den Grillrost nach seinem Einsatz auch sauber machen. Damit das nicht zur unendlichen Schrubberei wird, haben wir hier einen einfachen Putztipp für Sie. Lassen Sie den Grill nach seinem Einsatz abkühlen und legen Sie den Rost in einen wasserdichten Behälter. Besprengen Sie ihn dann mit etwas Backpulver und geben Sie anschließend ausreichend Wasser hinzu. Der Grillrost sollte davon komplett bedeckt sein. Laut Chemiker der TU München hilft die chemische Reaktion von Wasser und Backpulver bei der Fettlösung. Wenn das Ganze eine Nacht gestanden hat, lässt sich die Kruste leicht entfernen. Rückstände können Sie auch mit einem Tuch abwischen. Das Vorher-Nachher-Ergebnis ist verblüffend. Der Schmutz ist fast vollständig gewichen. Und der Grill ist für das nächste Grillabenteuer einsatzbereit.